So, Leute, oh, hoppala, zu früh. Leute, herzlich willkommen zurück bei einer weiteren Folge von House of Ashes mit Baba J und Baba Toni. Jo! Yo! Jo! Und wir sind zurück in unserer wunderschönen, liebevollen Höhle mit den liebevollen Bewohnern. Alles ist einfach so wunderbar, traumhaft schön da. Ich fühle mich ja so wundervoll in dieser Höhle. Es ist einfach so geil, dass wir jetzt schon die ganze Zeit in dieser verfickten Höhle hinein sind und einfach nicht rauskommen. Ah, ist das geil! Ah! Okay. Ein Notizheft. Notiz dich hinfort. Ich gucke auch. Okay, öffnen kann ich da ja nicht. Ich hab dir zugesehen. Da konnte man nichts machen. Alter, ich hör Flüstern. Ja, das ist vom Keller, also von dem Loch da unten. Ach so. Oh, Ich hier guck liegt mir noch was. die anderen Teile an. Ja, Was schau ist dich ruhig das? an, da gibt's viel zu entdecken, Bro. Oh, eine Steintafel. Bestimmt die, die ich vorhin gesehen habe. R73. Okay. Ja, gut. Aua. Was ist das? Grabsch. Neue Funde Prost. zum Katalogisieren. Tonkrüge, akkadisch, mal 4. Knochenpfeife, Nice. Dolch Ist doch nicht verziert. Ich guck dir Sitzende einfach nackte Statue. Sternsymbol. AJ. Was? Was? Ihr habt einen AJ gefunden? Krass. Hier, bitte. Ja, Dein danke dir. Ich Gerne. zeig's auch kurz. Einfach den AJ gefunden. Ah, ich glaube, das habe ich vorhin schon gelesen gehabt. So. Und das hier? Aha. Na stimmt, das ist die Steintafel da vorne, ne? Ja. Bei mir ist noch so ein Klemmbrett. Ja, das habe ich schon gelesen. Ah, okay. Gut. Gönn es, gönn dir. Ich gönne mir. Oh, ficken. Jetzt habe ich es wieder angeklickt. Scheiße. Auf jeden Fall kannst du hier auch nochmal nach hinten dann. Ich bleib mal kurz zum Lesen und Geheimnisse zu finden. Beziehungsweise Bilder. Okay. Slalom laufen. Hui. Jiha. Dann warte ich ganz kurz, bis du da durch bist, ne? Ah, hier oben? Okay. Ja. Ah, Hier an der alles klar. Seite kannst du auch nochmal rein. Okay. Ah, hier ist ein Funkgerät. Ah, okay. Ach so, ist das das Funkgerät? Ja. Ja, perfekt. Ah, stimmt. Bloß konnte ich damit nichts anfangen vorhin. Da mussten wir bestimmt zu zweit sein. Ah, so. Ja. Oh, ich Aber habe eine guck dir erst Karte gefunden. Genau, guck dir erst die anderen Ah. Sachen an. Fake Dig Site? Also eine gefälschte Grabungsseite und die echte Grabungsseite. Okay, was steht da? Horns of Alexander? Lese ich das richtig? Ich denke schon. Okay, die Hörner von Alexander. Und Beran ist wahrscheinlich eine Stadt, ha? Well of Memory. Der Erinnerung. Interessant. Ah, Zagros Mountains, Bro! Das Zagros-Gebirge. Da Das siehst du kennen viel. wir doch. Geil. Okay, interessant. Aber den Bizeps musst du mal wieder ein bisschen trainieren, mein Freund, ne? Ja, ich weiß, habe ich ein bisschen schleifen lassen hier so. Alles entspannt. Das Wenn wir wieder daheim sind, gibt's ein paar Einheiten. Bisschen könnt's vertragen. Ach so, ah, du meinst im Spiel. Mhm. Ach so, oh. Können wir hier jetzt irgendwie irgendwas? Ja. Perfekt, meiner wollte sich noch einmal drehen. You Oh. spin me right round, baby, right round. Okay, müssen wir jetzt irgendwelche Knöpfe drücken? Danke. Ja, perfekt. Ah, Gönnung, Bruder, Ah. geile Idee, Mann. Und jetzt? Ah, okay. Ich mach Das einfach Zeug so. bringt dich noch um. Ich weiß, nichts du mein Leben so bedroht Hurensohn. wie das Rauchen. Aber er hat sein Wo Feuerzeug ist ja mein nicht. Feuerzeug hin? Wer hat denn das Feuerzeug wohl? Tja, das hat die kleine Blondie-Bitch. Mit dem habe ich mir vorher Licht gemacht. Ja. Nur ein Geistersignal. Selbst ohne Sender empfängt ein Er hat Funkgerät vorhin schwache erzählt, wie Signale. lange die schon zusammen sind. Oder Oh. was haben. Dann 3 Wochen. reparier den Sender. Wenn wir ein Oh. Signal herstellen und CENTCOM rufen Das können, geht. dann ist es nicht mehr weit bis nach Hause. Kann man immer noch beenden. Ich weiß nicht, ich bin kein Techniker. Ja, sie kann ja immer noch zu ihrem Ehemann zurückgehen. Oh. Ach so, ja. Hab ich vergessen. Ups. Vielleicht klickt sie ja später einfach auch da drauf. Oh ja, maybe. Dann kann er sie nochmal aufspießen mit seinem Marterpfahl aus Menschenstahl. Oh nee. Oh! Der General. بس بدهم يقبضوا عليك فكني. General, Admiral, Aladdin. Jetzt bin ich gespannt, ob Salim ihn töten wird. Ihn da? Ja, weil er ja gesagt hatte, er hat keinen Bock mehr auf diesen Feind. Ja, das nicht, aber Salim ist ein treuer Soldat. Ja. Der tötet doch nicht seinen Vorgesetzten, der hat keinen Grund dafür. Er will lebend rauskommen, Bruder, vielleicht. Da ist der Vorgesetzte seine beste Möglichkeit. Richtig, wenn er zeigt, dass er ihn tötet, dann sind es alle drei ما Bros. نقدرش نسيبهم يجمدوا. Ja gut. Ja gut, das stimmt, ja. Okay. لا. Siehst du, er will احنا nicht. محتاجين الكلاب دول لنخرج من هنا. انت اتجننت، دول على الدوانة. Ja gut, aber jetzt da einfach rauszulaufen, nachdem die dich gefesselt haben, ist auch eine Scheißidee. في غول هناك هو ده العدو الحقيقي. سليم، انت اتجننت. اسمعني أرجوك اسمعني، قتلوا الأمريكان كانوا هيقتلونا أنا. اسمعني، أنا شفت غول بعينيا دول وقتلت واحد. اخلص وامشي ورايا. أنت سامعني خالص؟ لا، انت اسمعني دلوقتي، يا اما تمشي ورايا يا اما خليك هنا وتعفن، اختار. Willst du mich verarschen? Ist dir keins von den Viechern über den Weg gelaufen, du Hurensohn? الله يلعنك. Ich schwör, Allah, Moilanak. استنى، أنا جاي. Jetzt wird's wieder laut und dann. Ja. Schalt es ab! Nicht Jetzt haben so. die Viecher Bock, Alter. Bring den Sender zum Laufen, Jo, hab sofort! den Controller schon in Ich brauch mehr Zeit! Ja. Du Hurensohn. Aber immerhin, es ist aus. Obwohl dieser Lärm vielleicht nicht besser ist. Ja, ich glaub's auch nicht. Aber willst du mich verarschen? Hört der das nicht? Das Arschloch! سلموا نفسكم ليا. ما سمعتهمش دول جايين لينا. اخلص. Alter, was stimmt nicht mit dir? Hörst du den Scheiß nicht? Bist du dumm? Nur so werden wir diesen Clown endlich los. Flankenangriff. Wir müssen aufpassen. Irgendwo wird ja, kriegt der Nick irgendwie noch Ding, das Genick gebrochen. Ja, Mann. Wo soll ich hinschießen? Auf ihn bestimmt. Ich habe ihn nicht gesehen. Ich glaube, ich habe das Spiel ein bisschen zu dunkel eingestellt. Seine Flanke! Nice, gut gemacht. Jetzt habe ich ihn auch gesehen. Wow, sliden. Krieg keinen guten Schuss! Oh, böse. Ei. Na, wen haben wir da? Töt diesen Wichser, Alter. Oh, Scheiße. Er schießt einfach gegen die Lampe. Ich habe auf ihn gezielt. The fuck? Alter, mein Schnauz juckt, Mann. Oh. Los, vorwärts in den Tempel! Schnell! Jo. Oh, schließen, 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 los, schließen, du Hurensohn, schließen, Tür. Ich sehe keine Iraker. Es geht nicht um Iraker! Hier trennt jetzt gleich richtig ab! Ah, du bist jetzt wieder Rachel, gell? Rachel? Oh. Hi! Nicht fragen. Okay. Nicht fragen. Ich frag nicht, ich frag nicht. Okay. Überrascht dich das? Das Alles war gut. so ein Shining-Ding, das, ja. Wo ist Eric? Nicht mehr da. Willst du mich verarschen? Du hast gesehen, wie der runtergefallen ist. Er ist tot? Ja. Wenn jemand aufgespießt wird, ist er normalerweise tot. Aber vielleicht hast du ja, hat sie es ja nicht gesehen, als sie ist ja erst da runtergeflogen. Ich weiß, was du von ihm gehalten hast. Ja, aber sie hat ja nach oben gesehen. Was ist mit ihm passiert? Und der ist direkt danach aufgeklappt. Ich denke, in so einer Situation weiß ich nicht mehr. Einer der Iraker hat ihn erschossen. Lebt dieser Iraker noch? Ja. Und er ist noch hier. Ah, Erik, das ist doch jemand anderes. Das ist Freut ihr mich, Mann. Sie zu sehen. Dachte, sie wären tot. Wer hat's noch geschafft? Fast niemand. Mervyn ist tot. Joey. Wahrscheinlich auch. Clarice. Die ist einfach blutverströmt. Ja, eben da, das komische Shining-Dings so. Sie war infiziert. Die Dinger haben irgendwas in sie reingepflanzt. Ich konnte es nicht riskieren. Es war eklig, hat sich unter ihrer Haut bewegt. Du meinst, Clarice ist immer noch da draußen? Das ist nicht mehr Clarice. Sie hat sich vor meinen Augen verwandelt. Ich glaub dir. Bei Joey war es nicht anders. Ah, okay. Eine Waffe? Jeder Schuss muss sitzen. Leute! Rückzug zum Haupttempel! Okay. Alles klar. Und denk dran, sie nimmt irgendwie eine Bombe in die Hand und explodiert auch. Okay, ich fass keine Bomben an. Wir brauchen den Generator! Ohne ihn sind wir blind! Helft mir! Von den Dingern darf keins hier durch! Die sind doch schon drin! Hier kommt niemand mehr rein! Egal, was auf der Einladung steht! Der ist gut. Haltet das Tor! Ich werfe den Generator! Okay, Generator, nicht die Bombe. Oh, fuck. Das fehlt uns noch. Die kommen von der anderen Seite. Schmutz. Okay. Oh. Da läuft Benzin aus. Oder Öl oder sowas. Du wertloser Haufen Schrott! Jo, die Dinger sind da. Ich habe gerade eine Filmsequenz, keine Ahnung. Jo, ich sehe es auch. Ah, okay. Jetzt sehe ich wieder Rachel. Sie brechen durch! Die Dinger sind schlimmer als Ratten! Es ist Zeit für den Rückzug! Raus, Alter! Jemand was dagegen? Das ist brutal, Mann. Ja, was ein Glück, dass die morsche Tür den Hund aufgehalten hat. Sie brechen durch die Grenze! Wenn jemand Ideen hat, dann raus damit! Oh, komm schon, komm schon. Es muss doch etwas geben. Warte. Ja! Okay, gehen wir in die Katakomben. Wir müssen runter. Runter? Da geht's nicht raus! Checkst du das nicht? Natürlich, Entweder ab in die das oder wir sterben Katakomben. genau hier! Natürlich, Alter. Das sind bestimmt keine von den Hundesöhnen. Los, los zum Tor! Wow, seid ihr hässlich, Alter. Die sind übelst hässlich. Feuern! Feuer, Feuer, Feuer! Komm, komm, komm. Jetzt nicht deine beste Idee, Rach. Ich weiß. Aber wenn das Ding läuft, dann läuft's. Komm, komm, komm. Ja, das krieg ich hin, krieg ich hin, krieg ich hin, komm. Ja, es läuft doch. Yes. Ratatatata, Bitch. Bam. Sag Hallo zu meinem kleinen Freund. Yeah. Gib ihn, Bruder, gib ihn. In die Fresse, Bre. Yeehaw! Und noch ein, Digga. Ah, geil, Alter. Oh, hi. Bruder. Hab's. Yeah. Stabil, Bruder. Einfach Ninja Warrior. Oh, der war nice, Mann. Der war nice. Oh, oh. Oh. Oh, Jetzt geht's aber ab, Alter. Das war gut. Ja, nice. Zum Glück habe ich den scheiß Generator getreten. Ja, da hinten geht's weiter. Bleibt in der Mitte! Tür schließen. Ja, Ah, du bist wieder der andere, ne? Okay. Dann bis später, Bro. Bis dann, Bro.